Herzlich willkommen und er läuft mir kein Reizbild. Keiner! Hoi! Okay, 3, 2, 1. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge, beziehungsweise zur ersten Folge Trouble in Terrorist Town. Mit den Freaks, Kai, Jetzt ist die Frage, wer das da ist, gell? Das ist der Nico, der jetzt gehört. Kai sagt nicht mehr. Okay, alles klar. Kai. Da ist der Kai. Wunderschönen guten Morgen. Alter! Ist das euer Ernst? Ich hab dir das angesehen, dass du da bist. Ein schöner Moment. Allererstes Let's Play. 10 Sekunden und ich bin tot. Ja, an diesem Gameplay wird sich übrigens auch nicht viel ändern. Das ist etwa so das, was euch erwartet auf diesem Kanal. So von der Qualität her. Ja. Das macht ja mal Freude. Das schaut man auch nicht, weil man gutes Gameplay will sehen. Sondern Ich hab mir krank geschaut. Ja. Dann wird man den Kai schauen. Dankeschön. Wieso wieder Kai mit irgendwelchen komischen. Nein, lassen wir's. Würde ich anständig Wo bleiben. bin ich da? Wo So. bin ich da? Komm, was hast du jetzt? Kannst du rausreden? Das ist das wirklich komisch. Innocent! Innocente. Ja, innocent, aber ich bin da ich bin gefangen, Jungs, ich komme da nicht raus. Ich bin gefangen. Wo bist du gefangen? Also da geht's rauf vielleicht. Nee, da komme ich ja nicht rauf, grad so. Das ist mega mühsam. Ganz oben. Ich komme nicht auf, ich bin tot, wenn ich dort raufgehe. Ja, ist doch mühsam. Ich gehe dann wieder runter. Nein, weil dir der Nico erschießt. Ich kann mich jetzt irgendwo verstecken, in irgendeinem Loch. Dass ich mal nicht innerhalb von der ersten 2 Sekunden sterbe. Streamen. Warum? Jungs, ich muss halt jetzt. Schau, ob die Innocent. Weißt du, ich sage vorher noch. Ich sage vorher noch, lass mich streamen. Das ist super intelligent von mir. Ja gut, vorhin war es so lange verzögert gewesen, dass ich gar nicht. Ja, ich habe 20 Sekunden eingestellt, glaube Wegen der Stream Snipe. ich. Ja. Ich kenne rein seine Flinte nachladen, das macht mir ein bisschen Angst. Nico, Alles easy, alles easy. Nico, Kai, ist Kai, tu nicht. Hey, ich hab noch Spaß gemacht. Alter, nein! Wer ist es jetzt gewesen? Der Nico? Nico. Kann ich Schön. mal schiessen? Ich will Waffen wechseln. Und die aber schiessen. Ja. Ah, fuck. Muss man echt das Spiel noch erklären, für die, die es nicht kennen? Ja, Schon. das ist schon noch kompliziert. Willst du das übernehmen? Nein. Ja, wir spielen echt zusammen. Das ist, glaub ich, schon recht viel gesagt. Ja, Es wir geht sind. darum, Timo zu töten. Nein, wir sind drei Spieler. Einer wird auserkoren als Verräter, als Bösewicht. Und dem seine Aufgabe wäre es, uns zu töten. Und unsere Aufgabe wäre es, ihn zu töten, beziehungsweise herauszufinden, wer es ist, bevor Ja, er mehr uns muss ich sagen. tötet. Wir müssen es nicht sagen, es ist schon traurig zu zuschauen. Schon, hä? Kommt her, gibt dir eine Kugel. Aha, bist du dann Traitor oder wie? Ja. Selbstverständlich. Timo, ich habe eine Frage. Ja. Wie viele Buchstaben hat Innocent? Hm? Weiß doch nicht, das weiß ja sonst nicht. 8, 7. Ah, fick dich nach der Hurensohn! Also vielleicht nicht solche Wörter brauchen, wenn ich es noch auf YouTube laden will. Ja, vor allem vielleicht nicht deinem Bruder Hurensohn. Hey, das weiß niemand. Also jetzt wisst ihr, dass ich umgespielt ist jetzt. Mann, aber das hättest du mir können fragen, wenn, das check ich nicht. Hätte ich sie sollen zählen, oder was? Ja, weil es Was unten da- links steht, aha. kannst du Ja, aber ich habe mit der Hand gezählt und das sind doch 7. Ja, aber du hast viel zu lang gehabt. Ich hätte doch fürs normales Zählen so lange gehabt. Ach komm jetzt. Nein, jetzt im Ernst. Vor allem hat Innocent 8 Buchstaben. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Ich sehe, das Let's Play wird lustig. Lustig, lustig. So. Innocent. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Verdammt. Ja. Ja, können wir aufhören mit Wir solchen haben Fragen? Das ist sonst zu einfach. Okay. Hey. Hä? Fick dich. Wieso? Ich habe mal jemanden wollen töten. Wieso fliegt die Luft rum? Ich weiß nicht. Checkst du, wie der Magnetostick funktioniert? Ja, so halbers. Ich checke Ja, mal die vorhin knapp, so wie ich können kann laufen. Ja, aber irgendwie. Jungs, ich vertraue euch, es ist schon nicht, aber jetzt in diesem Spiel. Nein, ist schlimmer. Kann ich mich selber mit einer Granate in die Luft jagen? Uiuiui. Alter. Oh, jetzt brennt. Ah, ich brenne. Nein, du kannst doch mit dem huren Magnetostick kannst jetzt da etwas nehmen. Ja, Dann aber kannst du das ich so. habe vorhin dich können tragen, dann bin ich mit dir rumgelaufen. Ja, das geht. Musst du draufbleiben, oder? Aber das weiß ich nicht. Irgendwie kann ich da. Falls du mal wieder Traitor bist, kannst du es ausprobieren. Das geht auch sonst. Den Magnetostick hast du immer, das hat nichts mit dem Traitor zu tun. Ja, aber einen Körper rumzutragen, meine ich. Aha. Ja. Okay, wie kommen die Huren? Die musst echt mit Control spielen. Hast Ah, du einen jetzt Controller oder was? Timo spielt zuerst mal Trouble Terrorist da. Ja, der hat den Controller. Er spielt mit Controller, der Sack. Nein. Ich hab gesehen, du musst Control drücken. Aha. Eben. Denkt, hä? Liegt euch auch am Boden, wenn ihr auf C drückt? Nein. Okay. Sollte er? Beim Nico? Nein, auch nicht. Also bei mir geht das Traitor-Menü auf. Aber also wenn ich Traitor wäre, natürlich. Was zur Hölle? Was zur Hölle? Aha, du Wichser, du Wichser! Was zur Hölle? Wenn ich jetzt weiss, wer der Traitor ist, hab ich's. Was zur Hölle? Welcher Huraf, Mann! Hey! Psst, hey! Ich bin unschuldig. Friede! Friede! Ich schwöre, der Nico schießt auf mich, Timo. Ja, nur der blöde Wichser bist, der mir da abschießen. Hast du gerade auf den Nico geschossen? Oder auf den Kai geschossen? Nee, Timo, Wo seid Timo, ihr? er Ich habe schießt euch noch nie gesehen. er schießt auf mich mit so einer Schisskanone. Ah, das stimmt gar nicht, bist du, Alter? Wo seid ihr? Er ist oben drauf. Ich schwöre irgendwo. mal nicht falsch. Ja, er ist oben drauf. Die sind beide oben drauf. Ja. Das Gewehr ist so scheiße und schaust das Gewehr hat das schon lange runtergesniped. Kai. Du bist mir nicht tot. Keine Ahnung, wo ihr seid und das ist mir auch gerade recht so. Nein, top, ich bin da eingesprossen. Tschüss. Timo, Nico tötet mich gerade. Wie? Du blöder Wichser, Alter, das macht mir im Fall nichts. Kai? Kai, Kai? sag mal schnell. Innocent, sind das echte Säfte? Kai? Was? Du lebst noch. Innocent, sind das echte Säfte? Ja, ich lebe noch. Noch. Oh, Ja! Wer ist jetzt Kai ist gesehen? Kai ist runtergefallen. Na, bravo. Du hast es gesehen. Jetzt darf ich das Mikrofon noch ein bisschen anders herstellen. So. Die Runde ist vorbei. Die Runde ist vorbei. Ah, Was machen wir jetzt? Machst du eine neue Map bitte mal? Irgendetwas Anständiges. Was ist noch hure geil, Alter? Ja, so, der Traitor bist jetzt hure Game Gang und alles so. Mhm. Zack! Hallo? Zack, da bin ich wieder! Zack, da bin ich wieder, der Foodie von gestern. So, da sind wir. Neue Map, neue Runde. Preparing. Kann ich mal anständige Waffen haben, bitte? Alter. Nimm sie. Ja. Ich will eine Shotgun. Ist da irgendwo noch Shotguns? Ja, das ist verdammt nicht cool, Shotguns. Du musst verdammt näher laufen. Warum kann ich nicht auf den Tisch kommen? Ich schwöre, das sollte Kannst du eigentlich gehen. mit der Crowbar kannst du ihn kaputt schlagen. Ja, das ist gegangen. Mit der Crowbar. Mit Crowbar. Hoppla! Warte, wieso schießt der schon aufeinander? Shotgun. So, jetzt geht's los. Ich bin unschuldig wie. Anders. Wenn jemand unschuldig ist, dann wahrscheinlich ich. Das nicht. Ey, Nico, Kai, nein. du nicht, Nico, du nicht. nein. Kai, nein, Kai, Kai, nein. Kai, du Nico, nicht. nein. Kai, nein, du Nico, nicht. nein. Kai, nein. Nein. Wir zusammen sind im gleichen Team, Brudi. Der Nico ist. Der Nico ist. Nein! Schnell. Timo, bist du noch? Timo, Timo? Ja. bist du noch da? Ja. Wo bist denn du? Ja. Hinter dir. Ja, das würde ich sehen, wo ich da so. Ich nicht mehr. Hä, wie bist du da reingekommen? Kai, bist du nicht tot? Oh, Der schwieg. ich frage mich gleich. Schwieg jetzt einfach! Wie kann man die Tür auftun? Schwieg mit E. Ach schon. Merci vielmal. Er ist. Warte, ich kann nicht. Das ist ein richtiger Bastard. Wow. Der spannende Kampf von zwei Leuten, die nicht treffen. Uff. Ist das ich? Nicht schlecht für den Sagen. Nein! Ah, ich hab gewonnen! Fick. Ich hab mal einen gekillt, wie geil! Vor allem Kai, du Vollidiot, du wärst mit mir im Team. Wenn du schon einem hilfst, dann mir. Nee. Nee. Ah, schön. Ich hab mal gewonnen. Okay. Kommt nicht mehr vor, keine Ahnung. Hä? Eins, zwei, drei, vier. Innocent. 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 Ja. Keine Ahnung, wo der seid, ey. Ich muss mir die Map überhaupt ein bisschen anschauen. Erschießt mich bitte nicht. Ja. Was in diesem Spiel um das geht. Nein, aber ich sollte vielleicht wissen, was durchgeht, irgendwie so. Wow. Abstand, bleib auf 2 Meter Abstand. Nein, die Sprüche bringen wir jetzt nicht, das lassen wir. Okay, der Kreis ist auf dem Dings. Wow, was ist das für ein Geräusch gewesen? Gell? Hä? Nein, der Traitor-Scheiß ausgelöst. Gang, Alter, gang weg da hinten. Timo, Gang Timo, weg. gang- Lauf, gang du weg. lauf rechts. Wieder auf dieser Map. Geh weg. Ich will da nicht weg. Gang weg. Hä? Oh, da hinten ist auch noch einer. What the fuck? Sind wir jetzt alle hier im Ecke? Ja. Gang weg. Nico, gang Gang weg. weg. Timo, Ich gang schwöre, weg. Ich knall dich ab. Gang weg. Ich schwöre, ich kann auch Gang rechts. Es gibt eigentlich einen einzigen Abschluss. Nein, ist vorbei. Ich gehe links, du gehst rechts. Ich mache nichts. Hier, ich lege meine Waffe am Boden. Au! Schön, Nico. Alter Mann, wir müssen aufhören, auf Verdacht zu killen, sonst macht das keinen Sinn. Aber das ist mega. Nein, wirklich jetzt. Wenn du kein. Du hast dich verraten. Inwiefern habe ich mich verraten? Also was hat der Kai hat dich verraten, wo du bist. Er ist schon hinten dran aus einem perfekten Sniper-Spot gewesen. Und er hat nichts gemacht und hat gedacht, der Kai, wenn der den Spot hat, dann schießt er. Nein, weil der hat mir verraten. Ja, nein, das macht ja keinen Sinn. Nein, einfach nicht mehr auf Verdacht einfach so killen. Wir müssen schon irgendwie so ein bisschen probieren herauszufinden, wer es ist. Weil wenn wir zu dritt sind, macht es sonst wirklich keinen Sinn. Ja, sehe ich. Sonst spielen wir einfach Team Ja, Deathmatch. Abschluss gesehen. Ja. Ganz weg. Ja, im Ernst. Verpiss dich, Alter. Verpiss du Nein, dich, Alter. wirklich jetzt. Nico, Kai, verpiss Nico, dich. tu es nicht. Mach's Kai, tu nicht. nicht. Mach's nicht. Siehst Das wird mir zu heiß mit denen. Ich verstecke mich. Ich schau auf dich. Was seid ihr? Dort hinten? Okay. Nico, ich hab dich im Visier. Keine falsche Bewegung. Ich seh euch, ich habe euch beide im Auge, hä? Ich habe euch beide im Auge. Nico, Kai, im Ernst. Nein, kein Ernst. Kein Ernst. Ja, lass mich durch. Ruhe hier! geschossen. Lass mich durch. Hey, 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 hey. Wer Ich bist bin's du? nicht. Ich bin's nicht. Wer bist du? Oh. Nein, nein, nein. Nein, fuck. Nein, shit. Nein, fuck. Das ist ein bisschen schiessen. Ja, Ja, Noobs. Eben, man hat Zeit, Jungs. Es ist kein Baller-Game in dem Sinn. Sich Zeit lassen, sich etwas überlegen, sein Opfer zu killen, ohne es der andere es merkt. Und so weiter und so fort. Und das Also ich finde, ging's. egal ob der Timo Traitor ist oder nicht, er ist unser Opfer. Ich wollte das gehört. Also, nein, das hab ich nicht wollen. Hat's da einen Knarren für mich? Er schießt. Ich bin's. Du kannst noch gar nicht sehen, Brudi. Nein, der Es langt! Jetzt irgendwo noch eine Shotgun für mich. Wo seid ihr? Ich bin allein. Hilfe! Das wird nur Und jemand fragen, was der ist. Und irgendeiner von denen ist Traitor. Wow. Ja, Timo, Wer bist du? Abstand. Ja, gang weg, gang weg. Wer bist du? Da. Ah, Nico. Blöde Frage. Ich rede mit dir, aber ich weiß nicht, wer du bist. Ich hab mich verbunkert. Nehme ich auch. Wieso denn du? Wo ich niemandem vertraue in diesem Spiel. Genau, um das geht's ja. Team ab, Abstand, Team ab, Abstand. Bist du gerade auf mir im Zielen? Hä? Bist du gerade auf mir im Zielen? Alter, du. Timo, bist du mir am Zielen? Nein. Geh weg von mir. Jetzt sollte man noch wissen, wie das funktioniert. Fuck. Ja, ist gut. Was laufst du mir hinten nach, Alter? Aber ich glaube, es bist du aus. Wie kommst du drauf? Dass du so lange auf mich zielst und irgendwie. Ja, ich probiere mich zu verteidigen. Wo ist der Kai? Kai? Nico, Ja. sag mal etwas. Was Lebst ich du? recht komisch finde, dass ich neben dem Timo stehe und er mir gar nichts macht. Ja, warum sollte ich? Kai? Ich bin da noch. Okay. Blende dich jetzt einfach. Gang Siehst du weg, das? gang weg, gang weg. Wo Wie seid machst du ihr? das mit F? Oh, cool. Ja. Könnt ihr mal sagen, wo ihr seid, bitte? Ich fühle mich gerade recht bedrängt. Ah, nein! Fuck! Das ist. Mein Leben verloren. Was für ein Kann Leben. sich nicht irgendwie. Bist du gestorben? Nein, oh, eine Zeit auf mich von euch. Nein, Eine ich bin Zeit auf mich. Du bist ein. Es kann nur einer sein, aber egal, wer es ist, er sollte jetzt so langsam mal handeln. Gell? Es ist der Nico, ich schwöre. Ja, das ist sicher Kai. Ey. Ah, ich bin so innocent wie der hure Fruchtsaft, hä? Ich will eigentlich fast den Spruch noch bringen. Der ist vorhin noch nicht aufgenommen worden. Ja, seid ihr. Ja, aber wer gewinnt am Schluss? Der Traitor oder die, die? Ich glaube, Innocent gewinnt, wenn der Traitor nicht. Also, wir gewinnen, wenn der Traitor nicht Klima handelt. Die sind ja beieinander, das denkt mir schon mal komisch. Wir sind nicht beieinander. Ich bin allein die ganze Zeit. Nico, ich schwöre, du musst es. Ja, das ist schon, du musst es. Ich schwöre, du musst es. Wo seid ihr? Kommen wir mal zum Timo, Nico. Wo ist Timo? Timo, wo bist du? Wo seid ihr? Ich bin der Timo, wo ich die vorhin getroffen habe. Ich bin bei der Rutschbahn. Ich komme zu der Rutschbahn. Ah, dort ist der Kai und der Timo, die beieinander, das ist schon mal. Wo? Zwei. Wo, Kai? Ganz ruhig. Ganz ruhig, Alter. Ganz ruhig. Piss dich, Alter, fick dich. Nein, hey, ganz ruhig, ja, gang weg. Ich glaube, sie schießt sich mal den Timo an, nur damit er ein bisschen Leben verliert. Hui! Ja. Ja, warum kann ich nicht rutschen? Ah, jetzt. Hui! Er ist es, er ist es! Wo ist der Wichser? Nico, Timo? komm raus zum Spielen. Ja. Okay. Ja, das wäre einfach abgeschlossen gewesen. Hey, ich hab das so geil. Alter, ich hatte eine Traitor-Waffe gehabt und dann konnte ich sie nicht können abfeuern, weil ich nicht gewusst habe, wie. Und die ist aber verarscht. Der hure Poltergeist. An dem macht die nicht mal Schaden, glaube Wie schiessest du mit der? ich. Das weiss ich eben auch nicht. Ja, die ganze Ja, Zeit nur auf den irgendwie Nico zielt und mit der und er hat es nicht gecheckt und sagt so, du zielst auf mich. Ah, das ist eine Knarre in den Fingerkampf, aber mir. Ja, ah, eine normale Knarre. Eine normale Knarre. Ah, okay. Dings, ich einen Igel hast du in den Finger. Okay. Hab ich Ja, gedacht, Poltergeist ah, okay. sieht für die anderen aus in der Ah, okay. Ja, ich einfach Ah. nicht können abdrücken. Hast du verdammt gedacht, also. Ich traue euch nicht, Mann. Ich gar nicht. Alter, aber das Spiel fickt mein Leben. Ey, Kai, gang weg. Kai, gang weg. Alter. Wer ist das vorhin gewesen? Der Timo? Ich, Ist jetzt sicher ich bin's Nico. gewesen. Ja, jetzt ist sicher der Kai ist Nico. sicher. Jetzt ist der Kai sicher. Wer ist das Kai da? ist- Wer ist Nochmal das der da? Timo, Wer ist das Alter. da? Ich will nicht zwischen euch stehen. Wer ist da hinten im Raum? Ich. Kai, gang weg. Trau dir keinen Meter, Alter. Kai, Kai, Gottverdammt. Der Kai ist es im Fall. Mensch. Kai, im Ernst. Kai, ich schieß auf dich. Oh, der ist es! Er hat so eine komische Dingswaffe gehabt. Er hat so eine. Alter, das hast du auch. Alter! Es ist der Kai. Wow, gang weg von mir. Gang Es weg von mir. Wer ist Also, das da? Ich gehe links durch, du gehst rechts durch. Sollte man noch links und rechts können unterscheiden. Ja, von mir aus. Oh! Alter! Hure Wichser, Alter. Warum erschießt du mich auch nicht etwas? Weil ich es weiss. Warum weisst du es? Weil der Nico sagt, er hat wirklich überzeugend gesagt, dass ich innen bin, weil ich das abbewegt. Er hat es wirklich nicht gewusst. Ja, ich meine, das kann man kaufen. So. Ja, und warum erschießt du dann mich? Weil er hat gesagt, ich bin innen. Ziemlich überzeugend. Zu dir? Jetzt, ja. Schön bist du nur nicht böse, dass ich auf dich angeschossen. Ich bin verwirrt. Ich wechsle Map. Oh, Ja, jetzt wechselt die Map. abgespielt. Connection Problem. Ja, das ist recht. So, die Folge läuft schon 30 Minuten. Muss ich die auch ein bisschen schneiden, hä? Was ist jetzt los? Geht nicht mehr. Gut, dann mache ich da mal Abmoderation. Oder so. Das Mikrofon noch ein bisschen drehen. Voilà. Das wär's gewesen. Die erste Folge Trouble in Terrorist Town. Schön, seid ihr dabei gewesen und bis zum nächsten Mal, gell? Ciao. Ha. Ja, abonnieren. Tschüss. So. Du hast einen neuen Server, Kai.